Der Gregor möcht vun der Sarah und em e Bildl schießen als Reklame fürs Wirtshaus. Und des probieren s' zuerscht selm und danach der Philipp, aber des bessere Bildl schießt am Schluss d' Ururi. D' Uschi bildt sich a neiche Matratzen ein und überredt sein Alden, dass er zum Nutzen vom Schützenverein bei einem Reklamespiel vor einem Matratzentantler mittut, den wo er eigentlich gar net ausstehn kann. Tina verspielt e Wettspiel von der Feuerwehr, weil se so scharf is auf den Pfarrer, und lasst sich danach wieder von ihm stopfen. Drum möcht er aus Lansing wegziehen, aber sie überredt ihn, dass er da bleibt und mit ihrer e heimliche Liebschaft hat. Danach kriegt er en Besuch von einem Pfarrer aus Japan und tut mit ihm Origami basteln. Aber der tut lieber e hiesiges Kartenhaus bauen. Der Rolli übernacht mit seiner preißischen Gspusi drauß vor einer Berghitten, weil s' en Schließel zu der Haustür net finden. Danach heißt's, dass sei Mutter schwachsinnig worn is, und drum fliegt er wieder auf Malle und möcht's von dort nach Lansing holen. An Rolli sei preißische Pflegtochter macht wieder Schluss mit den neichen Gspusi, aber mit dem Till lauft aa nix. Der weiß net einmal, dass mit dem nix mehr hat. Und wie er sieht, dass der mit einer andern schmust, haut er ihm e Watschen runner.